So, wir waren auf dem Weg in den Ork-Friedhof. Und da geistert schon einer rum von den Orks. Draußen haben wir schon ein paar niedergemetzelt. Und jetzt werden wir mal den kalt machen. Wo ist das schon einer? Es gibt ja verschiedene, glaube ich. Ein Ork-Späher. Die sind relativ schlecht. Jäger haben wir draußen niedergemacht. Und es gibt, glaube ich, noch Krieger und Schamanen und, glaub, Anführer. So, aber erstmal zu dem da. So. Der war kein Problem. Was haben wir denn da? Ja, es schaut nach vergammelten Orks aus. So, jetzt werden wir da erstmal alles einsammeln. Geht's da auf? Schalter. So, haben wir dann wieder eine Fackel. Weil wir sehen ja gar nix. So. Und jetzt können wir wieder auf. Ja. So, Höllenpilze und ein Schalter. Mumie. So. Da hat sich auf jeden Fall irgendwas da. Und zwar haben wir scheinbar das da aufgemacht. Ach, und die Mumie hat was. Ein Heiltrank für 100 Lebenspunkte und ein Amulett der Kraft. Ja, hat sich rentiert. Ach, haben die alle was dabei? Feuersturm-Spruchrollen. Können wir auf jeden Fall brauchen. So. Da hinten hab ich was gesehen, da war wieder ein Ork. Da aber noch schnell speichern. So, jetzt hätt er uns fast geschafft. So, schnell bissel Kraut einhauen. Sklavenbrot. So, bissel was vom Mondschatten. So, Bier hauen mer uns aa noch ei. Gibt zwar keine Lebenspunkte, aber lockert uns e bissel. So. Wo is denn unser Fackel? Die nemme mer mit. So, da haben mer en Templerling. So, die Ork-Waffen könne mer eigentlich net nemme, weil wir auf Einhandwaffen spezialisiert sind. So, gibt's denn bei den Mumien wieder was? Nee. Ja, da unten haben mer wieder en rumturnen gesehn von die Orks. Oh, gleich zwei. Tja, was sind das für welche? Späher. Also mit zwei brauchen mer uns net anlegen. Schauen mer mal, ob mer mit dem Pfeil irgendwas anrichten können. Auf jeden Fall. Und das sind schon drei. Ja, das wird e Stückel harte Arbeit, wenn die da zu dritt auf uns zustürmen. Hier irgendwie en Schrein. Jetzt wär da so e Einzelner. Wenn uns der entdecken tät. Dann speichern wir schnell und klopfen den dann das Fell kaputt. So. Da dürfen wir auf jeden Fall oft wieder heilen. Also Spaß wird es da net im Ork-Friedhof. So, zwei Säge. So, der hat uns entdeckt. Das is gut. Dann lockt mer mal weg vom anderen. So. Ja, es is schwer, die Orks zu blocken. So, und irgendeiner schreit da. So, hat besser highaut. So, unsere Fackel. Schaut aus wie e Grab. Höllenpilz nemme ma mit. So, da hammer wieder en Templer. Kriegsschwert. Is aber schlechter als unser aktuelles Schwert. Aber kenne ma immerhin verkaufe. So. Wir werden auf jeden Fall oft speichern. Erspart uns en Haufe Ärger. Was is denn da los?